So, und wir sind wieder da. Ja, ich habe nämlich gesehen, dass es nochmal langt für eine Viertelstunde, mein Speicherplatz. Also, das Speicherplatzding. Und weil das so süchtig macht, habe ich gedacht, ach, nimmst doch gerade nochmal eine Folge auf. I hate you, Wand. Okay. Ich glaube, wir sind letztes Mal da stehen geblieben. Weil ich han das schon mal nochmal aufgenommen und ja, ich han ich hirnloses Ding han vergessen, Aufnahme zu drücken. Ja, jetzt nur meine Stimme aufgenommen. Ja, super, toll. Ich liebe so Zeug. Und ich weiß halt der Rätsel jetzt schon. Und das hat mich da wirklich kurz an meine Grenze gebracht, nicht ganz. Aber ich habe zuerst den Fehler gemacht, das noch eins weiterzuschieben. Dann geht da nämlich nicht auf. Man muss es nämlich aufschieben, das rausziehen und dann mit dem überschieben. Und bis ich das gecheckt habe, und der Grün ist aber die ganze Zeit da gewesen, und ich habe mich gefragt, wie bringe ich den noch eins weiter rauf und dann mit dem stabilisieren, und dann habe ich es probiert mit aufwerfen, weil er kommt noch ein bisschen, und dann da rausschieben, aber ich bin zu langsam gewesen und es geht, glaube ich, auch gar nicht. Und jetzt mache ich es kurz durch und wir kommen hoffentlich bald zu einem Teil, den ich noch nicht gemacht habe. Was ich zwar bezweifle, aber also ich glaube, ich bin ziemlich weit gekommen sogar. Aber naja, da ist die komisch. Also da, es klingt so, als würde ich das so zum zweiten Mal jemandem sagen. Tu ich auch, aber ihr habt es noch nicht gehört. Die komische Hulk-Ausbuchtung da, wo er ist auf der anderen Seite reingekracht und es hat das ganze Ding verschoben. Ja, es geht wieder rauf. Und da was ganz Einfaches. Das hat mich ziemlich verwundert, dass es das wieder so einfach wird. Vielleicht wenn es mit testen. Plump, plump, plump. Also müsste man eigentlich gar nicht, aber drei, bam und Hallo Freiheit oder Hallo neue Test beziehungsweise. Und wenn verschiebt sich schon wieder. Yay! Rutsch, rutsch und wir gehen aufwärts sogar. Oh mein Gott, das ist so krank. Und wir sind da. Und die Tür wird sich wahrscheinlich gerade hinter uns schließen. Und wir müssen die Kugel, die da oben rauskommt, durch die Löcher befördern. Und das machen wir mittels dem Ding da. Bam. Und sie rollt noch nicht, das ist gut. Weil sonst kann man einen Haufen Tests nicht schaffen. Dann da, aber einmal über, bam. Schön. Dann, ah, heute. Wie ist das gegangen? Durch das Loch, dann muss ich es einmal so. Und einmal so. Und dann 1, 2, 3. Tadadada! Ja, man merkt überhaupt nicht, dass ich das jetzt schon irgendwie zweimal gemacht habe. Nein, eigentlich nur einmal. Aber es ist gerade kurz vorher schon gewesen und ich habe ein gutes Gedächtnis. Da habe ich ein bisschen länger gehabt. Man muss nämlich so und dann so, bam. Das ist jetzt schneller gegangen, als ich denke, ehrlich gesagt. Und ich das zuerst mal gemacht habe, boah, ewig habe ich gebraucht. Das ist aber gut, dann kann ich mehr in eine Folge pressen. Ja, genau, ich presse es wie eine Wurst. Das müsste ich jetzt auch pressen. Presse? Hallo? Tak, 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 tak. Ah, genau. So, irgendwie, egal wie, Hauptsache ufe. Ufe, ufe. Ehre. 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 Tak. Aber. Kehre. Genau so ist es gegangen. Kehre. Oh. Aber. Ufe. Flump und durch. Ach ja, und da grünes Alien-Licht, wo uns wird die Haut von den Knochen reissen. Eigentlich ist es nur gewesen, weil die Kugel da schön, aber purzelt ist. Und wow. Slow Motion. Yeah, wir haben die dritte Aufgabe geschafft. Oh, wir sind so awesome. Und jetzt Sektion 4. 4. 4. Fear. Um genau zu sein. Ja, das Ding da. Das nennt sich Geistercube. Nein, ich nenne es Geistercube. Man kann durchlaufen. Oh, es ist kalt und klitschig. Und wenn das Ding da durchrollt. Oh, falsch. Egal. Bom. Also, wenn das Ding da durchrollt, flump, nimmst Farbe auf. Vor dem halt. Vor dem halt, glitschig. Vor dem Würfel, wo halt davor ist. Und wenn man jetzt da das so macht und plopp, wird er halt rot und dann geht er da rein und die zweite Tür öffnet sich. Und der Boden hat mich gerade umgeschoben. Und angenommen, man tut jetzt das durch alle drei Türen. Dann addiert sich die Farbe Rot, Violett, also Rot und Blau, und Gelb geht kackbraun mit einem leuchtenden weißen Rand. Wer auch immer das geschissen hat, tut mir leid. Oder auch nicht. Können Sie. Ah, kalt und glitschig. Ah, kalt und glitschig. Können viel Geld damit verdienen. Ah, und das wird übrigens auch violett. Ist voll cool. Okay, so, aber, und so. Und da muss man dann mit Schwung und Schmackes drüber. Boing und boing, tack, balam und wir haben es geschafft. Ach ja, wie schnell das vorwärts geht. Awesome. Oh mein Gott. Für das Ganze ja nicht eigentlich eine Viertelstunde gebraucht letztes Mal und jetzt bin ich erst bei 6 Minuten. Und glaube jedenfalls. Das sieht. Ah! Ha! Mich einfach so in die Luft schmeißen, was denkst du dir da dabei? Bam! Nein, ich glaube, da habe ich schon noch geschafft. Jetzt kommt, ah, genau, jetzt kommt das. Das habe ich ganz zum Schluss noch gemacht. Das ist Babu. Pff. Ungut. Okay, dann müssen wir drehen. Kugel, Kugler. Und drehen. Und raus. Und komm schon, Baby, gang in die Mitte, gang in die Mitte. Ja, genau so mache ich das gern. Nochmal Kugel. Aber, wow. Naja, das brauchen wir. Nicht nötig. Wirklich. Nicht nötig. Also ich meine wirklich nicht nötig. Warte mal, okay, nochmal einmal. Komm schon. So. Jetzt machen wir Roh-Gelb. Roh-Gelb. Immer gern gesehen. Zack. Boing. Ah, verdammt. Mann. Letztes Mal jetzt mit dem Timing besser geklappt. Okay, nochmal zurück. Das auch zurück. So. So. Bam. Und durch und bam. So. Brav, ich Kugel. Ganz brav. Gehen wir mal sicherheitshalber so. Dann geht das jetzt da durch und da durch und dann haben wir das auch schon. Doing. Bam. Bam. Und wir haben es geschafft. In weniger als 9 Minuten. Das ist ein neuer Rekord für mich. Ich spiele es ja schon zum zweiten Mal. Und ihr nicht. Und da habe ich gesagt, oh mein Gott, will ich nicht rein, weil komische Wände wieder einmal und Decke schwarz und sehe nicht aus, als gehöre ich da rein, aber es ist, glaube ich, einfacher, als es aussieht. Bam. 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 Hey. Bäh, die Wände kommen näher. Oh mein Gott, Leute. Nicht noch mehr Kugeln. Ich hasse Kugeln und jetzt müssen wir auch noch Farben mischen. Violett wird aus Blau und Rot, wenn ich mich richtig entsinne. Bam. Pom. Okay, aber so. Ah! Okay, da könnte ich länger. Haha, nochmal. Wenn es so Spaß gemacht hat. Plum. Und. Oh. Nein. Komm raus. Wow. Ah, Glück gehabt. Es hat es gerade noch gestreift. Der komische Würfel. Kalt und glitschig. Und jetzt, was nehmen wir? Grün. Blau und Gelb. Okay. Das heißt, zuerst einmal durch Gelb durch. Dann einmal de Blau durch. Okay, stoppen wir das einmal. Jetzt noch einmal. Ach so. Hey, da geht die richtig gut vorwärts. Und wie mache ich orange? Ah, super. Also muss ich da dürre Pam. Halt, so Pam. Okay. Komm aber. Einmal drei bitte. Dankeschön. Jetzt so voll. Pam. Hey, das ist besser gegangen, als ich gedacht hätte. Oh mein Gott, ich bin ja richtig gut in dem. Speicher, Speicher. Immer kurz schauen, ob die Aufnahme wirklich läuft. Ich habe da schon schlechte Erfahrungen gemacht. Yeah, wir haben den nächsten Sektor freigeschaltet. Barababa, baraba. Ob ich mich wirklich so freue über das? Okay. Ah! Ah! Leute! Mein Herz. Mein Herz. Okay. Angst. Hallo? Steve? Wow, jetzt wird's aber geil. Jetzt sind noch ein bisschen der Effekt schon übertreibt, hä? Ausschalten, ausschalten oder ausschalten. Nehmen wir mal ausschalten. Lol, machen wir nochmal eins von denen. Okay, ich glaube, das werden wir das, was man als erstes braucht. Und dann direkt aufs Rot, oder wie? Leute. Ah, das ist nur das Licht. So eine Verarschung. Oh mein Gott, das blendet. Ah, jetzt mach ich in den Augen weh. Ah. Dunkellevels. Welcher Idiot ist auf die Idee gekommen? Okay, wo haben wir den Gelb? Da, wo haben wir Grün? Da. Okay. Da haben wir. Ja. Machen wir das rauf. Jetzt muss ich mir das auch noch im Kopf behalten. Dankeschön. Okay, also da nochmal. Kann ich. Okay, ich kann die also nur aktivieren, wenn es leuchtet. Das ist auch sehr nett. Ich hasse euch. Ich hasse euch einfach. Ja, und jetzt? Wie soll ich. Soll ich da wirklich so machen? Ich habe das Gefühl, ich habe jetzt gerade cheaten. Egal. Das wird schon so seine Richtigkeit haben. So. Ah, wie soll die dunkle. Vier Farben. Ah, boah. Okay, da kann man drehen. Da kann man kumpen, da muss man runter. Da kann man raus, da muss man einmal runter. Rot, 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 rot. Oh, ah, da. Rot, hi, rot. Ich nehme mal an, du bist da bei dem drei Dings ganz. Ja, in der Tat. Dann dreh du mich mal da um. Fu. Okay, nochmal orange. Pink, meine ich. Pink. Pink. Prima. Dann Copyright. Keine Ahnung. Was ich die Sprüche. Mal schauen, der Rote geht bis wo? Ist da okay? Ah, Mann! Ja, ich hasse da. Ich hasse es, die Level. Das unsichtbare Level. Wer ist auf die Idee gekommen, bitte? Ist euch das andere Zeug noch nicht schwer genug gewesen, oder so? Blau. Jetzt kommt doch mal! Mein Gott! Ich nicht so, als müsste ich jetzt bald aufhören. Ich kann eigentlich nur da Level wollen machen. Bam, danke. Nein. Nein! Arsch! Einfach nochmal Arsch. So, Tag. Danke. Tag. Pam. Und jetzt wird ich sehen, wo ich hinspringe. So. Vielen Dank. Bitte speichern. Ja, danke. Und damit mit dem Licht am Ende vom Tunnel, wo mich sicher ins Jenseits befördern wird, beende ich die Aufnahme. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.